Jetzt sin mer besser. Gut, jetzt suchen mer auch die Brücke. Mei, das Vorkriegsgeld hab ich auch noch net beiseite geräumt. Toll. Ich möchte Sie nicht verunsichern, aber hier fehlt es an Deckung. Es ist genug Deckung da, du brauchst nur genug Fantasie dafür. So. Steigen mer mal aus. Brauchen mer da irgendwas? Gefickte blaue Jacke brauchen mer net. Na. Wart emal. Boah. Benötigt Terminal. Schauen mer mal. Mastery. Tattoos. Oh. W, R, I, T, T. Ja. Provisorische Batterie. Ah, fangt schon an zu rucken an. Naja, egal. Ich bin ja mit Fallout 4 eh schon Frust gewohnt. Also von dem her. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Richtig, Ada. Habe ich auch nicht vorgehabt. Ah. Ich will doch nur auf diese Brücke. Genau. Aschebecher, Aschebecher, Becher, Asche, Aschebecher. Ein Arsch wie Becher. So. Da muss es ja noch en Weg geben. Ah. Das wird uns aber eh nimmer viel bringen, weil die meisten sind eh schon am Abgedampften. 8 Stunden. Dann ist 8:45. Was ist da? Wahrscheinlich nix, nur Autobahn. Autobahn, oh. Ja, hallo, Madame. Das is jetzt aa net sei Ernst, oder? Oh. Na komm her, Mädchen. Wahnsinn. Da müssen mer noch hin, da müssen mer noch hin, dort müssen mer noch hin. Das gehört uns. Was is da obe? Oder da weiter? Na schee, hätt ich die Power-Rüstung herum, kunnt ich obispringe, aber das hab ich net. Nö, nö, braucht er ja net, der Budli. Braucht er ja net. Na, na. Überhaupt net. Hui. So, ich werd trotzdem mal zwischenspeichern. 3 Tage. Dieser Bereich könnte auch einem andauernden schweren Angriff statthalten. Beeindruckend. Ja, das ist wirklich beeindruckend, Ada. Ah, sie springt glei. Ah, gut. Schneller, weil wenn ich jetzt spring, hab ich en Fallschaden, wie en Fallschaden. Mal was anderes machen. Hammer tragen. Ja! Sehr geil. Wo is noch e Kampf? Ich habe etwas. Das werden Sie bereuen. Sind Sie verletzt, Ma'am? Nö, du bist so spitzenmäßig unterwegs, Ada. Dass ich mir da keine Sorgen machen brauch. Ah. Na schau, was da alles umetum liegt. Meine Datenbanken füllen sich mit zahllosen Informationen über das Commonwealth. Naja, wenn du genug Infos hast, dann sag mir bitte Bescheid. Da waren wir aa schon. Den haben wir aa schon auseinandergenommen. Das Tonband vom Eddie Winter haben wir aa. Wenn ich offen und ehrlich sei darf, das Quincy tät mir als Siedlung voll gefallen. Hat's richtig geil, geil Potenzial. Da habts en Laden for die Lungs. Buffout. Mama Murphy. Na, ich will net Englisch. Is mer zu blöd. Da müsst ja irgendwo Mama Murphys Kifferbude sei. Aber wo? Danke, Spiel. Hä? Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Natürlich. Ich dät sagen, die hat sich da umgebracht, ha? Ah, da waren mer aber schon. Gut, ich glaub, wir sind da in Quincy fertig. Mama Murphys Notiz. Da habts der Mama Murphy ihr Kifferbude. Zumindest ein Teil davon. Aber was ich mich erinnere, hat er die einen eigenen Balkon auch gehabt. Bingo. Na bitte. Den haben wir auch schon auseinandergenommen, den Safe. Also wir können eigentlich aus Quincy verschwinden. Hätt ich die fast übersehen, die Madame. Ah, jetzt da ist der Kampf vorbei. Sehr gut. Ja. Ich hätt gesagt, wir schauen, dass wir jetzt mal ein paar Nebenmissionen fertig machen. Wo haben wir die Power-Rüstung hingestellt? Da. Aber ich glaub, da gibt's eh nix mehr. Nö. Ah, herrlich, oder? Also das warst du, Geigen. Da herinnen. E paar EP. Wo ist dieser Raketenwerfer oder Sonstiges? Da. Kenne ma damit fahren? Nö. Schade. Gehn ma eeeder, da gibt's nix mehr. Poseidon Energy. Was ist da unten? Au. Peabody House. Ah, sin das net die mit dem Burm? Ich weiß, wo ma noch e paar Erfahrungspunkte kriegen. Wenn das da war. Bingo. Alter! Am besten, sie hört halt auf, ich spür schon wieder, dass ich wieder zu langsam wer. Die letzte Minute. Das war erfreulich einfach. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Wie jeden Tag, Ada. Wie jeden Tag.